Hallo meine besten Schüler und willkommen zurück bei Deutsch, aber klar Podcast. Heute möchte ich mit einer einfachen Frage beginnen. Wann hast du das letzte Mal gedacht, mein Deutsch ist immer noch nicht gut genug? Vielleicht heute, vielleicht gestern, vielleicht denkst du das sogar jeden Tag. Und genau darüber möchte ich heute sprechen. Denn ich glaube, dass viele Deutschlernende ein seltsames Problem haben. Sie sehen ihre Fehler sehr deutlich, aber sie sehen ihren Fortschritt kaum. Stell dir vor, du triffst einen Freund nach 2 Jahren. Du bemerkst sofort, dass er sich verändert hat. Vielleicht hat er eine neue Frisur, vielleicht trägt er eine Brille, vielleicht spricht er anders. Die Veränderung fällt dir sofort auf. Aber wenn du dich jeden Tag im Spiegel siehst, bemerkst du deine eigenen Veränderungen kaum. Und mit Deutsch ist es oft genauso. Viele Menschen lernen jeden Tag. Sie hören Podcasts, sie lesen Artikel, sie lernen neue Wörter, sie führen kleine Gespräche. Aber weil sie jeden Tag mit ihrem eigenen Deutsch leben, sehen sie die Entwicklung nicht. Sie konzentrieren sich auf das, was noch fehlt, nicht auf das, was schon da ist. Und genau deshalb fühlen sich viele Lernende schlechter, als sie wirklich sind. Ich möchte, dass du kurz an den ersten Tag denkst, an dem du Deutsch gelernt hast. Vielleicht konntest du damals nur ein paar Wörter sagen. Hallo, danke, bitte, wie geht's? Mehr nicht. Heute verstehst du diesen Podcast. Und das ist keine Kleinigkeit, das ist etwas Erstaunliches. Denn Sprache ist eine der komplexesten Fähigkeiten, die ein Mensch lernen kann. Und trotzdem behandeln viele Lernende ihren Fortschritt, als wäre er nichts Besonderes. Sie sagen, ja, ich verstehe Podcasts, aber mein Deutsch ist noch nicht gut. Ja, ich kann Gespräche führen, aber ich mache noch Fehler. Ja, ich kann Filme verstehen, aber ich spreche noch nicht perfekt. Und weißt du, was interessant ist? Das Ziel bewegt sich ständig weiter weg. Sobald du ein Niveau erreichst, möchtest du das nächste erreichen. Sobald du B1 erreichst, möchtest du B2, dann C1. Dann möchtest du klingen wie ein Muttersprachler. Und plötzlich fühlt sich Erfolg nie wie Erfolg an, weil du immer auf das schaust, was noch vor dir liegt. Aber heute möchte ich, dass du dich einmal umdrehst. Nicht nach vorne, nach hinten. Und schau, wie weit du bereits gekommen bist. Und ich glaube, dass es noch einen zweiten Grund gibt. Einen Grund, der viele Menschen demotiviert, auch wenn sie eigentlich gute Fortschritte machen. Sie vergleichen sich ständig mit anderen. Vielleicht kennst du das. Du hörst jemanden auf Deutsch sprechen und sofort denkst du, warum spreche ich nicht so? Du siehst jemanden auf YouTube, er spricht fließend, er macht fast keine Fehler und plötzlich fühlst du dich wieder wie ein Anfänger. Aber hier ist das Problem. Du vergleichst dein Kapitel 3 mit dem Kapitel 20 einer anderen Person. Du siehst das Ergebnis, aber du siehst nicht den Weg. Du siehst nicht die Jahre, du siehst nicht die Fehler. Du siehst nicht die schwierigen Momente. Du siehst nur die fertige Version. Und deshalb wirkt alles leichter, als es wirklich war. Ich erinnere mich an etwas Interessantes. Viele Menschen glauben, dass fließende Sprecher nie nach Wörtern suchen müssen. Aber das stimmt nicht. Auch Menschen mit sehr gutem Deutsch vergessen Wörter. Auch sie machen Fehler. Auch sie haben manchmal schlechte Tage. Der Unterschied ist nur, sie machen trotzdem weiter. Und genau das sehen wir oft nicht. Wir sehen den 5-Minuten-Erfolg, aber nicht die 1000 Stunden Arbeit dahinter. Deshalb möchte ich, dass du heute mit etwas aufhörst. Hör auf, dich mit Menschen zu vergleichen, die auf einem ganz anderen Punkt ihrer Reise sind. Vergleiche dich lieber mit der Person, die du vor 6 Monaten warst oder vor einem Jahr. Das ist der Vergleich, der wirklich zählt, denn dort siehst du die Wahrheit. Vielleicht sprichst du heute immer noch nicht perfekt, aber kannst du mehr verstehen als früher? Kannst du mehr lesen als früher? Kannst du längere Gespräche führen als früher? Wenn die Antwort ja ist, dann machst du Fortschritte, auch wenn es sich manchmal nicht so anfühlt. Und hier ist noch etwas Wichtiges. Fortschritt fühlt sich oft langweilig an.
Wir erwarten große Veränderungen. Wir erwarten einen besonderen Moment. Einen Moment, in dem plötzlich alles leicht wird. Aber meistens passiert Lernen anders. Es passiert langsam, fast unsichtbar, Tag für Tag, Wort für Wort, Satz für Satz. Deshalb bemerken viele Menschen ihren eigenen Fortschritt nicht. Stell dir vor, du gehst jeden Tag 1 Kilometer. Nur 1 Kilometer. Das klingt nicht besonders, aber nach einem Jahr hast du mehr als 300 Kilometer zurückgelegt. Und genau so funktioniert auch das Sprachenlernen. Ein Podcast heute, ein Gespräch morgen, ein neues Wort nächste Woche. Nichts davon wirkt spektakulär, aber zusammen verändert es alles. Deshalb solltest du deine kleinen Erfolge ernst nehmen. Wenn du einen Satz verstehst, den du früher nicht verstanden hättest, ist das ein Erfolg. Wenn du ein Gespräch führst, das vor einem Jahr unmöglich gewesen wäre, ist das ein Erfolg. Wenn du einen Film verstehst, ohne jede Minute anzuhalten, ist das ein Erfolg. Viele Menschen warten auf den großen Erfolg, aber Sprache besteht aus tausenden kleinen Erfolgen und jeder einzelne zählt. Vielleicht hörst du diesen Podcast heute auf dem Weg zur Arbeit oder in deinem Auto oder während eines Spaziergangs. Und vielleicht denkst du immer noch, mein Deutsch ist nicht gut genug. Dann möchte ich dir eine Frage stellen. Wann wird es gut genug sein? Bei B1? Bei B2? Bei C1? Oder erst dann, wenn du wie ein Muttersprachler klingst? Denn wenn du immer nur auf das nächste Ziel schaust, wirst du nie zufrieden sein. Es wird immer noch etwas geben, das du lernen kannst. Immer noch ein Wort, das du nicht kennst. Immer noch eine Regel, die du vergessen hast. Aber das bedeutet nicht, dass dein Deutsch schlecht ist. Es bedeutet nur, dass du lernst. Und Lernen ist kein Zeichen von Schwäche. Lernen ist ein Zeichen von Wachstum. Deshalb möchte ich, dass du heute etwas mitnimmst. Du musst nicht perfekt sein, um stolz auf deinen Fortschritt zu sein. Du musst nicht alles können, um erfolgreich zu sein. Und du musst nicht wie ein Muttersprachler sprechen, um gut Deutsch zu sprechen. Das Einzige, was du tun musst, ist weitergehen. Schritt für Schritt, Tag für Tag. Denn manchmal unterschätzt du genau die Person, die am meisten Fortschritte gemacht hat. Dich selbst. Und bevor wir heute zum Ende kommen, möchte ich über etwas sprechen, das oft vergessen wird. Nicht über Grammatik, nicht über Vokabeln, nicht über Aussprache, sondern über Identität. Viele Menschen sagen, eines Tages werde ich Deutsch sprechen oder eines Tages werde ich fließend sein. Und ohne es zu merken, stellen sie ihr Ziel immer in die Zukunft, immer weiter weg, immer auf morgen. Aber ich glaube, dass diese Sichtweise ein Problem hat. Denn sie macht es schwer, den eigenen Fortschritt zu sehen. Lass mich erklären. Stell dir 2 Menschen vor. Die erste Person sagt, ich lerne Deutsch. Die zweite Person sagt, ich bin jemand, der Deutsch spricht. Der Unterschied klingt klein, aber er verändert alles. Denn die erste Person wartet auf ein zukünftiges Ergebnis. Die zweite Person lebt bereits in diesem Prozess. Sie sieht sich nicht als Anfänger, der irgendwann erfolgreich wird. Sie sieht sich als jemand, der bereits auf dem Weg ist. Und ich glaube, dass viele erfolgreiche Menschen genau so denken. Ein Musiker wird nicht plötzlich Musiker, wenn er sein erstes Album veröffentlicht. Er ist Musiker, als er die ersten Lieder schreibt. Ein Sportler wird nicht erst Sportler, wenn er einen Wettbewerb gewinnt. Er ist Sportler, sobald er trainiert. Und jemand, der Deutsch spricht, wird nicht erst Deutschsprecher, wenn er C1 erreicht. Er wird es in dem Moment, in dem er beginnt, die Sprache zu benutzen. Vielleicht denkst du jetzt, aber mein Deutsch ist noch nicht gut genug. Dann möchte ich dir etwas sagen. Niemand beginnt als Experte. Niemand beginnt als Profi. Jeder Mensch beginnt als Anfänger. Der Unterschied ist nur, dass manche Menschen sich erlauben, Anfänger zu sein. Sie schämen sich nicht dafür, sie akzeptieren es. Und genau deshalb entwickeln sie sich weiter.
Wenn du jeden Fehler als Beweis dafür siehst, dass du schlecht bist, wird Lernen schwer. Wenn du jeden Fehler als Teil deiner Reise siehst, wird Lernen leichter. Denn plötzlich musst du nichts mehr beweisen. Du musst nur weitermachen. Und vielleicht liegt hier ein wichtiger Gedanke. Viele Menschen behandeln Sprachenlernen wie eine Prüfung. Sie denken ständig, bin ich schon gut genug? Bin ich schon bereit? Bin ich schon auf dem richtigen Niveau? Aber Sprache ist kein Test. Sprache ist ein Werkzeug. Ein Werkzeug für Gespräche, für Freundschaften, für Reisen, für neue Erfahrungen, für neue Möglichkeiten. Und je früher du die Sprache benutzt, desto mehr wird sie ein Teil deines Lebens. Vielleicht wirst du heute nach dieser Episode einen kleinen Satz auf Deutsch schreiben. Vielleicht wirst du morgen ein kurzes Gespräch führen. Vielleicht wirst du nächste Woche etwas verstehen, das früher unmöglich gewesen wäre. Diese Momente wirken klein. Aber genau aus diesen Momenten entsteht Fließendheit. Nicht aus einem einzigen großen Durchbruch, sondern aus tausenden kleinen Schritten. Und eines Tages passiert etwas Interessantes. Du führst ein Gespräch, du liest einen Artikel, du hörst einen Podcast. Und plötzlich bemerkst du etwas. Du denkst nicht mehr über jedes Wort nach, du übersetzt nicht mehr alles im Kopf, du benutzt die Sprache einfach. Und vielleicht erinnerst du dich dann an die Person, die du heute bist. An die Person, die manchmal zweifelt. An die Person, die manchmal denkt, sie macht nicht genug Fortschritte. Und du wirst erkennen, dass du die ganze Zeit auf dem richtigen Weg warst. Nicht, weil du perfekt geworden bist, sondern weil du dran geblieben bist. Denn Erfolg beim Sprachenlernen gehört selten den Talentiertesten. Er gehört meistens den Menschen, die weitermachen. Tag für Tag, Woche für Woche, Monat für Monat. Deshalb möchte ich, dass du heute mit einem einfachen Gedanken gehst. Du musst nicht warten, bis du die Person wirst, die gut Deutsch spricht. Du wirst diese Person bereits. Mit jedem Satz, mit jedem Gespräch, mit jedem Podcast, mit jedem neuen Wort. Die Zukunft, die du dir wünschst, entsteht nicht irgendwann. Sie entsteht heute, genau jetzt, mit dem nächsten kleinen Schritt.